Hallo miteinander und herzlich willkommen zum Wart Let's Play. So, mit dem Thiago und dem Mr. Sascha. Von Sushi. Von Sushi Fabrik Lenzburg und da der Thiago von TTX8. Und er. Lenzburg. Und. Ich bin nicht von Lenzburg. Und er verreckt jetzt den gerade und er hat eine Tür in der Hand und er ist ein Idiot. So, Ja, nächster Mann, Anfang. Hallo miteinander, herzlich willkommen zu Green Gaming Let's Play Together Skyblock Minecraft mit dem Minecraft Thiago von Opal LP und dem Mr. Sushi von Sascha. Ja, hallo. Ey, hör auf! Oder dem Sascha. Einfach von Mr. Sushi. Oder nein, einfach ein Mr. Sushi. Oder Sascha. Beides in einem. Oder so ähnlich. Ist er eigentlich nicht bei mir in Opal LP? Ja, nein, eigentlich nicht. Eigentlich nicht. Ey, hör auf! Das schon, bei wem bist du? Weiß nicht. Ich weiß auch nicht, was macht der überhaupt da? Schaut er zu, oder Mir was? selber. Und okay, Also, unser Ziel in diesem Part ist, eine verdammte Plattform zu bauen aus Cobblestone, damit der Pigmen spawnen, weil eine von den Challenges Gold Ingots bekommen. Und Gold Ingots kann man nur mit Pigments bekommen. Und darum machen wir das jetzt, ja genau. Und der Thiago und der Sascha helfen auch schon fleissig. Leider hat der Sascha kein Cobblestone dabei oder er steht einfach sonst nochmal blöd rum. Aber ja, es geht so. Und wir sind dran und ein Block kommt andere gesetzt, nochmal ein Cobblestone und ein Block nach dem anderen. Da redest du Hochdeutsch. Nur noch ein Block, so, das ist das Motto von dem Motto. Nein, wir wollen in dem Part voll extrem werden. Ja, es ist ein bisschen komisch gerade gewesen, wenn ich da, ja, ein bisschen komisch wurde, aber ja. Ja, weißt du, alle Parts da sind langweilig gewesen, weil sie auf dem Greenway im Channel gewesen sind, gehen auf meine. Und darum wollen wir jetzt mal ein bisschen Action reinbringen. So, Ja, es was, ist viel besser, Mann. Gell, Action. Mehr Ahnung. Ey. Gell. Aber weißt du, ich tue in meinem Video zum Beispiel tue ich auch so abbauen. Aber Hardcore, Baby, Hardcore. Hey, das ist nicht gegen mich, ich tue mich so craften und so, weißt Ja, fuck, das habe ich nicht in meinem du? Eben, Netz. du weißt überhaupt, was da ist. Ah, Nein. ich hab Spitzhacke. Okay. Ja, Nein. was machst du, Sascha? Aha, du baust Cobblestone hin, jetzt check. Au! Ja, jetzt dann würde ich sagen, machen wir einfach so viel Cobble hin, wie es geht. Und Ah zwar, ja, wenn wir nicht irgendwie etwas ankündigen, so indirekt, wo wir vorhin besprochen haben, eigentlich. Indirekt Weißt ist du, gut. Doch, indirekt ist schon gut. Also mit dem Let's super Play. Coolen Let's Play da, mit dem professionellen da. Von mir aus. Weißt du Also, wir kündigen etwas an. Dö, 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 dö. Ja, Mann. Also mach. Ah, Ankündigung. Sternli, Sternli. Ja, und? Ja. Was hast du ankündigen? Ja, da mit dem super professionellen Let's Play da, weißt du nicht mehr. Aha, ja, aber wenn wir da ankündigen. Ich meine, Ja, nein, komm, tun wir das überraschend machen. Ja, man kann das überraschen, darum haben wir es ja jetzt erwähnt, einfach damit wir es euch können überraschen. Eben. Ja. Ey, bau doch ringsum. Bau ich in die Richtung. Bau du da so weit und ich bau da. Hey! Hör auf! Was machst du? Hey, Was machst du? Ja, wenn. Ich spiele Hey, Minecraft. ich bin Hey, was mach ich? Mach ich Fürschi, hey. Ich runter, hey. Was machst du? Ihr müsst unbedingt einmal Part 11 ist, glaube ich, vom Let's Play Together Minecraft Skyblock mit dem Thiago von Opal LP schauen. Der macht übrigens auch noch Let's Plays. So? Und dort bei 7 Minuten 30 steht sogar in der Beschreibung in der Ding. Ich glaube, es ist Part 11. Ist so ein Creeper explodiert. Für was sind die Blöcke da? Und dann hat der Thiago so Äußerungen von sich gegeben. Und das Was? ist einfach Was? so, Was ist so geil. Da wird er einfach schauen noch einmal. Oder das erste Mal, je nachdem. So, was machst du? Was machst du? Was soll da? Man kann es auch übertreiben. Ja, stimmt schon. Ich habe keinen Ich bin Stern. dran. Hey, ich kann. Was machst du? Was machst du? Machst du? Du kannst immer noch am besten. Das Original. Was machst du? Hey, was soll das, Mann? Was machst du? Der ist so geil, Mann. Das ist der Schlager. Nein, das ist der Hit von jeder Party. Was machst du? Deutsche Welle. Ist mir gerade zu Sinn gekommen, Schlager. Insane Like ist mir gerade zu Sinn. Green Ray Musik ist mir gerade zu Sinn gekommen wegen Werbung. Ah, du hast dich jetzt Ich werbe. vergleichen. Ja, das ist nicht. Nein, es ist nicht geschlichen. Ich tue es ziemlich gut unterstreichen. Schau, schau, Schleichwerbung. Nein, eben nicht. Ich habe eher Sprintwerbung. Holy shit. Hast du gesehen? Voll Schleichwerbung, weil es niemand gesehen hat. Und weil es falsch geschrieben ist vor allem. Ja, Mann. Das war absichtlich gewesen, hä? Ich weiss nicht, Beleuchtung, bringt das etwas in der Höhle? Überhaupt nicht, aber es sieht scheiße aus. Also von dem her passt es gerade zu deinem Kanal, oder? Also ich meine. Das ist ja auf die. Bam! Oh. Oh, jetzt hast du mich aber das Shit. Ach komm, weißt du immer doch, der Sascha dissen, der hat gar keine. Genau, das stimmt. Gell? Hey, wieso, Ja. was soll da? Ich meine, was machst du überhaupt da? Okay, kann ich halt wieder. Ja, von mir aus. Also, Schau, der Wohnt ja geht gar wirklich. nicht, Mann. Nicht wirklich, oder? Wohnt ja gar nicht. Ja, da habe ich auch das Gefühl, wenn ich so im Nether eine verdammte Plattform baue und darauf warte, dass Pigmen spawnen. Und keine spawnen. Ey, was machst du da? Was machst du? Was machst du? Wow, Portal! Portal Hey, Physics. Portal. Geh mal weg da. Geh weg. Hey, hau ab. Ich Hey. will auch! Schau. Hey, hast du kein Stairs mehr? Ey, was soll das? Kein, was soll da? Was machst du? Was soll ich da nicht tun? Wie? Wieso hast du jetzt aber das zugemacht? Ich wollte da das Portal, Das ist da. grusig. So, jetzt da rein. Huh. Dort hin, damit wir da rauen. Da. Genau. Like, Also, like ich will Sascha. irgendwie 24 Blöcke Abstand haben, damit überhaupt etwas passt. Doch, ich glaube schon, darum haben wir jetzt das nur diese Ey, jetzt komm Plattform mal weg, gebaut. Das war sehr sinnvoll gewesen, oder? Ich meine, jetzt können wir da unser Haus Ja. oder so bauen. So, ich meine, ja. Ja, fuck, das hat sich hier mal so richtig gut gelohnt. Ja. Meistens lohnt es sich ja gut, oder? Also ab Ey, und zu lohnt es sich sehr Ist schlecht. es immer noch Glowstone da? Ja. Ja, Ja. super. Willst du es wegmachen? Hast du kein Wasser drin getan? Selbstmord machen, Block hinsetzen, Okay. wenn du runtergehst. Du schaffst es nicht, nicht. Bist du behindert? Er schafft es nicht, er schafft es nicht. Nachaufnahmen. Und jetzt? Geht er runter und stirbt. Das oder so? Dann würde er es sonst machen. Er nimmt wieder alles auf. Komm einfach mal, das ist doch egal. Du hast einfach nichts verlieren. Komm, du stirbst so oder so. Ja? Ja, eben, ich will ja nicht alles verlieren. Komm mal weg. Nein! Also, Sascha. Ja, Das ist nur weil klar er mich gewesen. abgelenkt hat. Die haben mich abgelenkt. Nur weil du Sushi. Es schneit. Es schneit. Da passt irgendwie zu Sushi. Bam! Ich hab's geschafft, aber ich hab den Pickaxe verloren, scheiße. Und Nein, Leiter. nicht geschafft. Doch, Ja, ich hab's du. geschafft. Jetzt baue ich das ab. Ja, nicht im Mensch. I'm gonna bow it up. Ich has. Hey, gib mir das Zeug wieder. Da ist ein Mongo. Oh shit, fuck. Ey, gib mir das Zeug. Fuck. Gib mir das Zeug. What the hell? Nein! Nein! Noch runtergehen. Ey, was für ein Scheißloch? Und wieso war ich auf einem Kaktus? Mann! Was soll da? Was machst du? Hey, ah, Mann! Ah! Schau, wie das Loch ist runtergegangen. Wieso hast du dir das Loch gemacht? Hey, spinnst dir oder so? Jetzt habe ich mein Sonntagszeug verloren. Ja, Ja, ich hab gesagt, gib mir's. Ja, Ja, wieso nicht hittest du auf mich mich einfach? Wieso machst du einfach das Loch und nachher hittest du mich noch rein? Hey, jetzt aber vielleicht noch Cobble, ich habe kein Ich kann Cobble gar mehr. nicht machen, ich kann gar nicht sagen. Es hat nie nichts mehr Cobble. Wir sind. Ja, wie wollte ich mir diesen Pickaxe machen? Ah, Du ich hast hab alles Cobble. versaut. Ich hab Cobble. Mö. Ja, aber nur noch 11. Ja, eben, da langt ja, Offen ich brauche noch hat's ein 30. Gib mir, Am Ofen hat es ein bisschen, es hat nichts mehr. Ich habe ja gesagt, gib mir's. Aber du glaubst ja nicht. Gib mir eins. Gib mir eins, sonst kann ich mir keine Pickaxe machen, ich bring die um. Ah, jetzt weiss ich, warum das scheiß Idee ist. Weil wir 24 Blöcke Abstand brauchen vielleicht. Geh weg. Oh mein Gott, wieso? Ey, jetzt hat's nicht einmal mehr Holz. Doch, Holz ist aber so am meisten. Was machst du? Aha. Was machst du? Mach mir doch da offscreen. Und zwar, wir haben kein Cobble mehr. Ja, dann tun wir halt jetzt schnell offscreen farmen, ist gut. Bis nachher. Okay. So, da sind wir wieder zurück und wie man sieht, haben wir da ein bisschen weitergemacht offscreen. Sascha? Ja. Du hast mich gerade gehittet, egal. Und wir haben da hinter der Plattform ein bisschen entfernt gebaut und man sieht, wirkt das ziemlich. Warte jetzt mal, ich will schiessen, ich will schiessen. Oh! Oh! Sie kommen drüber! Oh, wait. Nein, kommen sie nicht. Nein, das ist nur ein Bug. Und wenn sie drüber kommen, das ist geil. Okay, sie kommen. Oh! Können wir nicht ein paar abschlagen? Es laggt bei mir so richtig groß. Oh, jetzt wäre ich fast. Oh shit! Sie kommen drüber! Oh, Sascha verreckt. Sascha, komm zurück, Mann. Ich brauche etwas zu essen. Hat aber vielleicht Brot dabei? Nein, oh. Wow! Ey, es laggt bei mir. Ich Wow! hab uns versiegt, abgeschossen. Ey, ich sehe gar nicht, ob ich sie treffe oder nicht. Oh Mann, ey. Haben wir doch keine Workbench? Ja, Holz dabei, mach's wahrscheinlich. Aber ich brauche Brot. Bread is everything I Warte, need. hinten hat's noch ein paar. Warum kommen die nicht? Wo hat's ein paar? Dort hinten hat's immer noch ein paar. Wo? Hey, es spawnen immer mehr. Wir haben ja noch gar keinen gekillt. Oder nicht richtig? Wo hast du? Ah, Ja, ich will das Zeug Hat aufessen. aber einfach Brot dabei. Nein. Ja, ich hole. Ich hol schnell. Schau, jetzt machen sie nichts mehr. Jetzt schon. Oh, komm mal an. Komm mal an. Oh shit. Wieso kommen jetzt drüber? Humba, Humba, Hum, Komm mal an, komm mal an. Hamburger, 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 Ham, Cheeseburger. Hey, die haben ja mal verdammte Aggression. Das ist ja mal ein verdammt geiler Part. Schon nur die geilen Hintertüren da. Hey, hat aber Und wann wir denn noch? Wer braucht jetzt Brot? Ja, super, ich bin jetzt. Ja, ich. Ich habe Der- jetzt eigentlich nicht mehr. Wir haben noch das Dach da gemacht, damit da Season Ich habe alle Fruit, falls ich das noch nicht umgebracht. erwähnt habe. Da Brot. Ich kann mal rein. Can you give me? Nein, Sascha! Oh shit! Sascha! Es Gib mir laggt Brot. bei mir. Es laggt mir, alles bleibt alles stehen. Du bist wahrscheinlich. Er wird gar nicht angegriffen. Wow! Wieso bin ich jetzt wo bin ich? Jetzt wird er Wo bin ich angegriffen. jetzt drin rein? Du bist schon lange drinnen. Hey, kannst du mir Brot geben, Mann? Ja. Ich verrecke im Fall! Ja, dann hau doch dort ab. Ich brauch. Nein, Komm ich nicht da brauch, ich raus. brauch Brot. Oh, Ja, wie komme ich da raus? Hit einfach kennen, sonst jetzt die Gast. Es laggt so her. Geil, ich habe jetzt schon vier Gold Nuggets. Wie viel brauchen wir? Also 5 mal 9. Oh fuck. Oh, mi. Komm schon, Sushi. Es laggt alles. Du hast ja Brot. Oh nein, das ist Rotten Flesh. Warte, ich kann da Gold Nugget. Ja, ist doch. Man hat schon lange 10. Oh. Du musst nur schnell reinlaufen, dann bist du am Arsch. Ich schaue die ganze Zeit da rein. Was macht der eigentlich? Und schau dort Was hinten jetzt auch so ein, machst schau dir die Gruppe dort hinten an, dort hat es auch so eine verdammte Veranstaltung. Ja, wenn du dort hinlaufst, dann bist du tot. Schau, jetzt killen wir sie, Sascha. Nachher kannst jetzt kannst du reinkommen. Ist es. Schon, komm schnell. Komm, gib mir Brot. Es laggt. Gib mir Brot. Es laggt alles, Mann. Es laggt alles. Geh einfach Brot raus, Mann. Ah, Brot. geht raus! Fuck! Brot, Sascha, Brot. Ja. Nein, nicht viel Schuss, Brot. Oh, jetzt sind alle gekommen. Alle gehen Hey, auf mich, Mann. ich muss. Santi geht. Warte schon. Ich muss weg. Irgendwie funktioniert. Ah, ich kann schnell neu schwärmen. Ich glaube, mit Bogen Ah! ist es nicht im Fall. Was? Machen wir es über? Doch mit Bogen kannst du sie schon killen. Ja schon, aber es dauert halt ein bisschen länger. Ja. Wenn die ganze Zeit voll auf Lad ist. Hä? Irgendwie lagt's. Abartig. Früh, es laggt alles. Ich sehe gar nicht. Es reagiert sie gar nicht mehr. Ey, wieso habe ich das Goldschwert eigentlich bekommen? Meine Ah, Pfeile die- gehen einfach plötzlich runter. Zufallsdrop. Hey, was ist das für ein Scheiß? Dein Server ist einfach zu schlecht. Au, wieso kommen die raus? Bringen die? Hä, es reagiert überhaupt nicht. Ich kann schlagen, es passiert gar nichts. Schau, ich stehe vor und schlage und es passiert nichts und jetzt ist mein Schwert kaputt gegangen. Du bist im Fall tot, jetzt bist du rausgefallen. Was? Ich bin aber noch drauf. Du bist aber bei mir bist du gestorben. Ja, okay, der Server ist Jetzt bin ich rausgefallen. Also, ciao zusammen. Ich würde sagen, bis zum nächsten Part, der wird sicher fertig sein. Also, ciao zusammen. Gut zusammen.